Oh ja, alles wird gut. Du und das Krummholz, ich bin ja so froh, hast deinen weiblichen Fanclub 1995 in ein Vereinsventelchen gehüllt. Ironie des Schicksals, das dann grad so weiblich reizvolle wie, oh ich will doch hier keinen Namen nennen, in Scharen das Weite suchen. Und doch, sie waren tatsächlich in einer Zweidrittelmehrheit präsent bei Asterix und Obelix. Kel-Victoire, im Ansehen der Schneckenverehrer, Laba. Und ich, find ich gut, stolzer Besitzer eines Vereinsgrundstückes, ebenso stolzer Besitzer des verhinderten Vereinsbritchenwagens. Und schon vorher ausführlich besungen, stolzer Besitzer unserer kleinen feinen Vereinsschl-äh, Schlittenbahn. Oh, das war jetzt böse und natürlich absolut realitätsfern. Es gibt definitiv keine Schlittenbahn, nicht wahr? Und doch, bevor ich noch mehr Unkontrolliertes darbiete, sing ich dir eins. Alles Gute wünscht dir, Rute und trau nicht. Amen. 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 Vielen Dank.